Hallo, schön, dass ihr wieder bei mir eingeschaltet habt auf meinen Kanal Gillys Welt. Wie ihr schon den Titel entnehmen konntet, geht es heute um das Schnarchen. Ihr habt das bestimmt auch, diese und jener, dass der Partner schnarcht, also ein größerer Prozentsatz schnarcht ja doch, weil sich der Rachen entspannt und damit das Zöpfchen vibriert, und das kann dann schon unter Umständen recht laut werden und stören, falls man noch nicht eingeschlafen ist, dass man nicht einschläft oder davon auch wieder aufweckt. Ich habe bei Natura Vitalis Ringe, Sterling Silberringe gefunden, die dem Abhilfe schaffen sollen. Ich hoffe, ihr seht das. Das ist ein offener Ring aus Sterling Silber. Auf einer Seite etwas dicker und auf der anderen Seite ist ein Knubbel. Jetzt sieht man das, dass ein Knubbel und eine dickere Seite und ein offener Ring ist. Das Dicke nach außen und hier ist ein Knubbel, der kommt nach innen. Das ist so. Man kann den, dadurch, dass er offen ist, noch etwas anpassen. Hier habe ich die größte Größe. Mein Mann hat sehr kräftige Hände und Finger. Und man kann das noch etwas zusammendrücken. Für mich ist es natürlich zu groß, das ist XXL. Und dieser Knubbel, dieser Punkt, kommt hier innen an den Finger auf einen Akupunkturpunkt und aktiviert damit, dass das Schnarchen reduziert wird, dass die Entspannung des Zöpfchens, was möglicherweise nicht so stark ist, wie auch immer. Auf alle Fälle, Erfolg hat sich eingestellt. Das Schnarchen war weg oder nur noch sehr gering. Damit kann man das wirklich aushalten. Also wer sich dafür interessiert, für den Ring Natura Vitalis, kann gerne Partner oder Kunde werden. Ich verlinke die Bestellung in der Infobox. Wer dann natürlich noch Fragen hat, kann sich gerne an mich wenden mit einer Privatnachricht über Facebook oder über YouTube oder wie auch immer, was ihr findet, mich zu kontaktieren. Ihr könnt auch Partner werden von Natura Vitalis, was eine super Sache ist, Naturprodukte und Wellnessprodukte für die Gesundheit und für Wellness, wie auch Kosmetik. Natura Vitalis hat ein sehr gutes Preis-Leistungs-Verhältnis, als Endverbraucher, natürlich auch als Partner, wo sich das nochmal mehr lohnt. Es ist im Aufbau, es ist im Marketing ein sehr junges Unternehmen, auf dem Markt aber ein sehr bewährtes Unternehmen, was schon viele Jahre über QVC bekannt ist. Also wenn ihr euch interessiert für diese oder andere ähnliche Produkte von Natura Vitalis, könnt ihr euch gerne bei mir melden und einschreiben oder einfach bestellen. Ich bin sehr begeistert und der Preis ist auch für Sterling Silber völlig in Ordnung. Dann haut rein und lasst eure Männer nicht mehr so schnarchen. Und wenn es euch gefallen hat, das Video, gerne einen Daumen nach oben und einen Kommentar, wie ihr da vielleicht zurechtkommt, wie ihr da darüber denkt. Und dann bleibt neugierig, bis zum nächsten Mal. Damit ihr nichts verpasst, Glocke abonnieren, kostenlos, Glocke aktivieren und abonnieren, kostenlos. Dann bis zum nächsten Mal. Bleibt neugierig. Tschüss.